Jokku, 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 wir geben ja niemals um. Also, ich will ja viel lieber den Vulpone widerspülen, das war eine meiner Lieblingshäule. Ich habe in Geld gebadet. Oh, meine Wande, mein Sonnenstrahl, gib mir Kraft, gib mir Stärke. Wer hat weh, sag ich. Da hast du schon wieder im Theater. Spiel mir einen Kampierloch. Ja, mit dem haben wir doch erst voriges Jahr. Können wir nicht schon wieder spielen. Es ist aber das einzige Stück, das ich jemals bei euch nie gemacht habe. Ja, aber es werden noch ein paar kommen. Ich bin wegen ihr da. Meine Polenhilden, die ich schon vor dem Spiegel gepokt hatte. Und nun, sehen Sie sich das an. Das zeige ich dir mal, wenn man wirklich Theater spielt. Ja, gerne. Wenn Satan einst nahtse, dann sind alle Staaze. Erbitten die Gnady mit küssendes Braaze. Was war das jetzt? Der gutmütige Teufel, das erste Stück, was wir als Dilletang gespielt haben. Na ja, dann spielen wir doch den gutmütigen Teufel, oder? Gut.